verschwinden. Recording is on. So, jetzt gibt es das Echo. Einfach mal bei dem, was mir hier so schwätze, da ist ja meistens irgendwie was Halbintelligentes dabei, von daher ist das schade. Ich bin ja nur noch als Geist da. Ja, irgendwie Der Geist vor dem Hintergrund. deine Hintergrundfunktion ist nicht so toll. Und bei mir wackelt das unheimlich. Alles weg, guck mal. Und plötzlich ist er ganz weg. Pass mal auf, plötzlich ist er ganz weg. Ja. Nur noch deine. Jetzt ist er ganz weg. Das sind die Ostfriesentassen, weißt du, das ist der Geist vom Deich. Wenn du jetzt auch noch lange Arme hast, damit du an den Deichen links und rechts. Ungleich lange musst du haben, ungleich, sonst kannst du da nicht entlang laufen gerade. Ungleich, ja. Wie es halt so ist bei der Ostfriese, gell? So ein Zeug. Ja, ich war heute auch wieder schwimmen. Ich bin dieses Jahr schon so um die 60 Kilometer geschwommen und vielleicht sogar mehr. Heute auch mal wieder einen Kilometer, so langsam. Ich meine, ich laufe ja 800 Meter, dann bin ich hier in der Therme. Mhm. Und ist halt, ich finde es teuer. Die Therme kostet 5,50 Euro für 2 Stunden. Da kommst du bei uns in den Eingangsbereich und danach nach so einer Viertelstunde musst du wieder raus. Unglaublich. Also ich finde das so, ich meine jetzt, ich will nicht über die Maßen meckern, es gibt auch Leute, die haben wesentlich weniger als meine Person. Aber das ist für Rentner kaum machbar. Jetzt habe ich hier in Berginger Facebook was geschrieben und dann beschweren sich da die Leute auch noch. Die Rentner hätten zu viel. Also es ist unglaublich. Da gibt es ein Unwissen. Das ist diese Hetze, weißt du? Diese jungen, dynamischen, erfolglosen Politiker wie dieser Johannes Winkel, die hetzen dann gegen die Alten noch ganz kräftig und der hat noch gar nicht begriffen, aber was begreift die Generation Amthor denn schon? Die machen ihren Doktor in Jura und das war's dann. Aber ansonsten haben sie nichts begriffen im Leben. Dass jede Rentenerhöhung heutzutage denen die Rente auch erhöht gleichzeitig. Ja? Das begreifen sie nicht. So ist es, ja, genau. Und wenn man das Rentenniveau hier vergleicht mit dem in den Nachbarländern, das sind wir ganz unten. Ne? So tief kann man gar nicht mehr gucken. Ne? Richtig. Das muss man auch nochmal deutlich machen. Also dass sowohl die Österreicher als auch die Franzosen, also alles, was um uns herum ist, hat auskömmlichere Renten. Über Luxemburg wollen wir ja mal gar nicht reden. Luxemburg ist ja Dänemark. In Facebook habe ich gerade gelesen, dass der Staat seit 2022 mal wieder was zusammengestrichen hat, und zwar den Bundeszuschuss. Da gibt es ja 3 verschiedene Arten. Der behauptet, dass es insgesamt 9,6 Milliarden Euro sind, die Rentenversicherung für feststehende Ausgaben, die Rentenversicherung hat, nicht erhält vom Bund. Habe ich noch nichts gehört davon. Muss man mal recherchieren. Es gibt ja Leute in den Versicherungsanstalten, die auch wieder über die Gewerkschaften gewählt und über die Verbände gewählt, wie Kolping und Co., drin sitzen in den Vertretungsgremien. Aber da zieht ja die Wirtschaft auch gerade gegen Wege, weil es wäre auch viel schöner, man könnte das alles unkontrolliert machen, also so wie bei der Allianz oder bei den großen Versicherungskonzernen, da guckt ja dann keiner mehr in die Bücher. Ja. Also in den Versicherungen gibt es immer noch selbstverwaltete Parlamente, ja, weil die Mitglieder, die Beitragszahler, ja, Gott sei Dank noch das Recht haben, auch in die Bücher zu gucken. Aber ja, Politik versucht das schon seit 100 Jahren zu unterminieren. Das ist einfach so. Ja. Ärgerlich. Wieso erzählt mir eigentlich niemand, wie hoch die Ausgaben für die Mütterrente sind, wie hoch die Ausgaben in jedem Jahr sind für Witwen, Waisenrenten und sonstigen
die nicht über die Beiträge zu bezahlen, zu begleichen sind. Wie hoch sind die Beiträge? Ja, und. Wieso erzählt mir das keiner? Weil der Renteversicherung ist es verboten, öffentlich zu bilanzieren. Und das schon seit vielen Jahren. Ja. Deswegen erfährst du da nichts. Ja, die Politik betrachtet das als so eine staatliche Ersatzhaushaltskasse. Ja. Denn 140 Milliarden sind versicherungsfremde Leistungen und der Bund tut nur 100 Milliarden ausgleichen. Das heißt, 40 Milliarden im Haushalt finanziert der renteversicherten Zahler. Ne? Ja, aber nur der, nicht die anderen. Ne? Ja, und das ist in Ordnung. Ne? Das ist ja das Verrückte, ja. Also, ja, aber es gibt keine Vermögenssteuer und all sowas. Gibt es nicht. Ja. Vermögensteuer, jetzt guck mal, das Steuerreh. Jetzt stell dir vor, der Elon Musk würde aus Deutschland verschwinden oder der Jeff Bezos wäre auf einmal nicht mehr da. Das wäre ja schlimm. Oder die Familie Quandt oder die Familie Schwarz. Und die das sind die, wo so viel Steuern zahlen. Genau. Stell dir vor, die wären auf einmal nicht mehr da. Das wäre doch dramatisch. Wir haben in der Buchhaltung gar keinen eingestellt dafür, dass der die Steuern ausrechnet und abschickt. Verstehst du? Mhm. Habe ich ja auch nicht. Ich habe hier auch keinen. Deshalb liegt hier alles so rum noch. Ja, genau. Nee, da lobe ich mir die Frau Engelhorn, die BASF-Erbin, die macht ja Tax Me Now. Und ja. Hoppla. Jetzt ist meins. Da kommt ein treuer Leser herein. Hallo. Grüß euch. Hallo als Geist. Ja, ich hoffe, die Verbindung ist gut, ihr versteht mich. Die Verbindung ist soweit okay. Ich mache dich aber darauf aufmerksam, dass wir heute aufzeichnen. Einfach so, dass du Bescheid weißt. Wurde auch angezeigt. Ja? Wir haben uns gerade unterhalten über diese unglückselige Finanzierungskiste der deutschen Rentenversicherung, wo ja im Prinzip 40 Milliarden Euro von den Damen und Herren Abgeordneten von der Regierung aus der Kasse genommen wird jedes Jahr. Und das ist natürlich ein Betrag, der schon erheblich ist. Also Mütterrente, Fremdrenten, ich weiß nicht, was wir noch alles haben. Ich habe es jetzt gar nicht. Dann ist schade, dass ich jetzt gerade verspätet eingestiegen bin, Michael. Aber das sind jedes Jahr 40 Milliarden. Ja. Das läppert sich. Also das sind alles Leistungen, die eigentlich nichts mit den Beitragszahlern, Mitgliedsbeiträgen zu tun haben, sondern staatlich sozusagen gewünscht sind und die Damen und Herren im Bundestag beschlossen haben und die dann aus der Rentenversicherung rausgenommen werden, damit die dann sagen können, die haben kein Geld. Ne? Also anders kann man es ja gar nicht mehr interpretieren. Und die Versicherungswirtschaft findet das natürlich sehr schick, weil die dann auch sagen können, die haben kein Geld, was Unfug ist. Ja. Ich meine, das sind, wenn man nach Norwegen guckt und Schweden und in die anderen nordischen Länder, die haben im Prinzip mit der Reichsversicherungsordnung Anfang des letzten Jahrhunderts die deutsche Regelung übernommen. Die haben dann bloß nicht aus den kapitalgedeckten Geldern, die sie eingenommen haben, Kriegsfinanzierung betrieben. Also die haben nicht, wie nennt man das dann, was man jetzt auch wieder kaufen soll, also nicht Kriegskredite, sondern Staatsanleihen. Staatsanleihen, ja. Genau, die in Deutschland hat man den sozusagen Selbstverwaltungsmitgliedern in der Rentenversicherung gesagt, also hört mal zu, das hat angefangen im Deutschen Reich, im Ersten Weltkrieg.
hört mal zu, wenn ihr jetzt nicht den Kriegskrediten zustimmt, den Staatsanleihen zustimmt, dann seid ihr einfach vaterlandslose Gesellen und ihr seid dafür verantwortlich, dass wir den Krieg verlieren. Wenn ihr denen jetzt zustimmt, diesen Staatsanleihen, dann gewinnen wir, dann kriegt ihr es doch eh wieder. Also jetzt macht euch mal nicht so rum. Ist eine Geschichte, die ist im Zweiten... Der Krieg wurde verloren, der ging verloren. Ja, wir erinnern uns. Ja. Auch der Erste Weltkrieg ging verloren. Während des Zweiten Weltkriegs hat sich diese Nummer dann quasi nochmal wiederholt. Ja, man probiert es halt dreimal. Ne? Sind Autobahnen von gebaut worden, was die Nazis ja für sich beanspruchen. Das war aber schon lange vorher. Nach 1929 war das in der Reichsbank geplant. Also da gab es die Nazis noch gar nicht richtig. Aber das wurde dann aus den Mitteln der Reichsversicherung bezahlt, also Reichsrentenversicherung, ja. Das ist den Leuten bewusst und das wird auch nicht diskutiert, das wird auch nicht problematisiert. Also in der Geschichte lernst du, dass Bismarck die Rentenversicherung erfunden hat. Da will ich jetzt nichts zu sagen. Da kann ich euch ein hoffentlich bald von mir erscheinendes kleines Büchlein empfehlen, dass sich die ganze Geschichte mal aufarbeitet und auch Quellen dazu nennt. Ich meine, die Sachen, die ich hier erzähle, die kann man alle in Archiven nachgucken. Man muss nur wissen, wo es zu finden ist. Gut, er hat es ja nicht erfunden, aber er hat halt damals die Sozialversicherungsgesetze mit auf den Weg gebracht. Aber die Gesetze. Die Sozialversicherung selber nicht, die gab es schon. Er hat daraus Gesetze gemacht, um sie den Arbeitern wegzunehmen, die Gelder. Ich sagte ja, die Sozialversicherungsgesetze. Ja, die Gesetze waren halt sozusagen, die Arbeiter hatten in den Fabriken überhaupt keinen sozialrechtlichen Schutz. Nee. So, dann haben die Versicherungen auf Gegenseitigkeit gegründet. Da hat jeder dann 2 Pfennig, 3 Pfennig, 10 Pfennig bezahlt. Und wenn was war, haben die Arbeiter über ihre allgemeinen Ortskrankenkassen zum Beispiel sich gegenseitig unterstützt im Prinzip. Und die haben dann also kein Krankengeld gehabt, das gab es sowieso nicht, aber zumindest ist dann für Arztkosten aufgekommen worden und so. Und in dieser Art und Weise... Ja, wenn einer Invalide wurde und so, dann ist immer was bezahlt worden. Ja. Genau. Und das war eine Reihe Arbeiter-Selbstversicherung und da hat auch der Staat nichts drin zu suchen gehabt. Aber Bismarck hat dann erkannt, dass nicht viel Geld zusammenkommt. Und hat sich das dann im Nachklapp zu 1871, dem Krieg mit Frankreich, auch überlegt, dass man eigentlich das Geld gut gebrauchen könnte für die Kriegsführung. Und hat deshalb die Sozialversicherung begründet. Und weil er natürlich auch den Sozialdemokraten und den Arbeitern damit ein Instrument aus der Hand nehmen wollte, sozusagen auf Gegenseitigkeit eine eigene Versicherung zu haben. Ja. Das wollte er staatlich bestimmt haben und dann wollte er auch die Arbeitgeber da in eine Position bringen, dass die mit darüber bestimmen können, wie diese Gelder verwendet werden. Die politische Frage war noch nicht so hochgehängt, der hat darauf vertraut, dass die Arbeitgeber das schon richtig regeln und hat dann so eine paritätische Selbstverwaltung da eingebaut. Mehr oder weniger paritätisch, aber schon ohne staatlichen Eingriff. Diese Systeme sind in Norwegen, in Schweden, in Dänemark sozusagen übernommen worden. Und in diesen Ländern sind nie Kriege geführt worden, sodass diese Länder heute aus der Kapitaldeckung, die es uns nicht mehr gibt, ihre Rentenkassen finanzieren können. Ja, das muss man sich auch überlegen. Also dann kann halt ein norwegischer Staatskonzern mal sagen, Staatsversicherung, Entschuldigung. Also, aber letztendlich über Arbeitnehmer und Arbeitgeber bestimmt, ich ziehe meine Gelder jetzt bei Elon Musk ab. Ja. Wobei Norwegen ist ja insofern nochmal ein Spezialfall, da gibt es ja den norwegischen Staatsfonds, der sich aus den Erdöleinnahmen aus den 70er und 80er Jahren da auch gespeist hat. Ja, das sind Sachen, die dann da noch eingeflossen sind. Ja. Das ist dazugekommen. Ja. Und das ist dann, also die deutsche Politik hat immer das Bestreben gehabt, über die Gelder der Sozialversicherungen zu verfügen. Ja. Eigentlich überhaupt keine Legitimation da reinzubringen. Wobei ja schon bemerkenswert ist, was unsere Renten und Rentenversicherung angeht.
unser deutsches Rentensystem hat 2 Weltkriege, also hat diese beiden Rückschläge überdauert, Michael. Ne? Gleichzeitig die privaten Rentenversicherungen, die es ja auch gab, die sind alle pleite gegangen. Ne? Nur mal denjenigen ins Stammbuch geschrieben, die heute den Abgesang auf unser staatliches Rentensystem immer wieder starten wollen und zu einer privaten Rentenversicherung aufrufen. Ne? Ja, also eine rein. Die staatliche Rentenversicherung hat nur deshalb in Anführungsstrichen überlebt, weil der Staat es sich gar nicht erlauben konnte, sie nicht mehr weiterzuführen. Die war nämlich auch hin. Da war kein Geld mehr drin. Nee, aber man hat sie halt weitergeführt, so das Geld reinkommt und gleich wieder rausgeht. Natürlich kann ein Privater das nicht machen, das kriegt er nicht hin. Ja? Der hast du unter marktwirtschaftlichen Bedingungen, waren die natürlich pleite. Das Umlagesystem, das ist der Clou bei der Geschichte. Das Umlagesystem. Naja, das Umlagesystem ist ja erst durch Adenauer unter dem Druck, dass er kein Geld hat, eingeführt worden. Also das ist eine relativ neue Sache. Aber tatsächlich ist es so, was Rudi gesagt hat, der Staat konnte sich das auch nicht leisten, jetzt zu sagen, ja ich habe eure Gelder verprasst. Und weil die auch eine innere demokratische Kontrolle hatten, diese Versicherung. Ja? Also da haben ja Reinigungsprozesse stattgefunden. Das heißt also, die Nazis haben dann zum Beispiel auch die demokratischen Kräfte da rausgekickt. Weil, sehen wir ja heute wieder, Demokratie ist das, was Alice Weidel darunter versteht und nicht das, was wir darunter verstehen. Und das haben die Nazis mal draußen vorlassen heute Abend. Mir ist kotzübel, schon seit gestern Abend, seit Lanz. Ich wollte mich nie auf deine Gesundheit auswirken. Warum ist die beiden Leute wieder hier im Fernsehen zu sehen? Oder? Irgendwann mache ich mal einen Wochenende Urlaub in der Schweiz. Ja. Den Rest sage ich jetzt nicht. Der letzte Attentäter, der hat wohl gesagt, er wollte sich von der Polizei erschießen lassen. Überleg mal. Er mit dem Auto kachelt etliche Leute und hofft dann, dass die Polizei Bum Bum macht. Mein Gott. Auch eine Suizidform. Also wenn das ein Muslim gewesen wäre, dann hätte man jetzt schon wieder. Aber der war ja nur auf irgendwelchen Demos bei den AfD. Also das ist ein harmloser Mensch gewesen, der ist irregeleitet. Kommt vor. Einzeltäter. Da fällt mir nur ein, ich ritt auf San Alfredo im letzten Abendlicht, vielleicht auch aus El Paso, so genau weiß ich das nicht, von Reinhard May. Ne? Und hat überall zugeschlagen mit seinem Gold und dann hat ihm einer gesagt, ich habe einen schönen Plan, wie du an deine Belohnung kommst. Da gehst du einfach zum Sheriff ins Büro, ne, und stellst dich vor und sagst, grüß Gott, ich bin der Pfeifer, ich bin selber, wie ihr seht. Und dann saß er plötzlich hinter Gitter. Also die schießen nicht alle, auch in den USA nicht, ne? Nicht gleich. Nicht gleich. So. Dumm gelaufen. Oh, wir werden Norddeutschland sagen, Verdacht. Nicht? Da hat er sich Verdacht. Oder früher gab es doch mal den Spruch, die Nürnberger hängen niemand, es sei denn, sie hätten ihn. Ja. Mein Gott. Ja, schon was los. Jetzt sind das die Themen ausgegangen. Nee. Weil keiner mehr Weidel sagen darf. Das ist aber auch gemein, ja. Ich kann ein anderes Wort sagen. Trump. Habt ihr gehört, der hat jetzt den Putin mit Zöllen gedroht? Nein, Sanktionen. Sanktionen. Trumps Heiligkeiten, wo der Papst doch fast im Sterben liegt. Sanktionen. Das hört sich für mich schon eher so an, als ob der Trump jetzt langsam selber den Überblick verliert, wen er so alles mit Sanktionen und Zöllen belegen will.
Das wird ja mittlerweile auch für Fachleute schwierig, da noch den Durchblick zu behalten, wer jetzt unter die Sanktions- und Zollmaßnahmen fällt und wer nicht. Ja, Die Automobilindustrie hat sich mittlerweile vehement gewehrt gegen Zölle. Und da hat er jetzt ja zum Teil zurückgenommen. Ne? Ja. Anscheinend hat er die Produktionsstraßen da laufen. Ne? Und zwar zwischenstaatlich, was ja völlig normal ist. Ja. Genau. Ja. Die Kanadier haben gesagt, wenn die Zölle dann doch kommen sollten im April, machen sie von heute auf morgen die Produktionshallen einfach dicht. Das bedeutet, dass die Amis, die zuliefern, keine Ahnung Ja, und haben schon mal vorsorglich den Whisky aus den Regalen geräumt, den amerikanischen. Ja, da gibt es gar nichts Amerikanisches mehr. So ein Gouverneur von kanadischen Provinz hat auch angeordnet, dass ab sofort keine amerikanischen Autos mehr reinkommen und so. Also kann man schon was machen, wenn man unbedingt will. Ne? Also, wenn der Trump. Ja. Die Kanadier sind flexibel. Ja? Du musst ja nur auf rein amerikanische Autos zusätzliche Bürokratie bringen, sodass das in der Zollbaracke dann 8 Stunden dauert, bis du das alles ausgefüllt hast. Ja. Das reicht ja schon. Die zweimal. Sie haben doch noch letzte Woche oder so nichts da neu ausgehoben. Also die Franzosen haben das mal, ich kann mich gut erinnern, ihr vielleicht auch noch, es gab ja früher diese Videokassetten, VHS, Beta kam und Video 2000. Video 2000. Genau. Und die Franzosen waren jetzt schon immer gute Europäer, die haben gesagt, nee, wir wollen nur noch dieses Video 2000 haben. Und haben in Frankreich für die Einfuhren von Panasonic, Sony und Co. Irgendwo im französischen Outback eine Halle hingestellt, wo die ihre Zollabwicklung machen mussten. Und die war aber schlecht besetzt, da war nur eine Handvoll Zöllner. Und die haben ewig gebraucht, die haben sich jedes Gerät angeguckt und haben sich angeguckt, ob das den Spezifikationen entspricht und. Also die Japaner hatten überhaupt keinen Bock mehr, denen irgendwas zu verkaufen, weil kann man machen. Also ich habe auch schon gedacht, bei Temu und dem Scheiße, ich würde die Lieferung von dieser Firma einfach mal zentral in ein Lager legen und gucken. Und in aller Ruhe. Ja. Und dann ist es auch schnell. Man kann ja auch auf jeden Film mal gucken, ob da wirklich noch keine Fotos drauf sind und all sowas. Kann man alles machen. Genau. Oder ob wirklich das, was auf dem Cover ist, ob da wirklich Forrest Gump auch drin ist. Auf der ja. Die Franzosen haben das immer schon beherrscht. Ja. Und das ist. Also wir haben die Woche ja auch nochmal so ein bisschen zugehört und rumgehört, wie das aussieht jetzt mit diesen dramatischen Einschnitten mit den Satelliten, also Starlink und die Spionage. Also ihr müsst euch vorstellen, der Trump hat angeordnet, dass ein privater Konzern diese Maxar oder wie die heißen, die diese Satellitenbilder machen, nicht eine Organisation, sondern ein privater Konzern, der davon lebt, dass er diese digitalen Bilder an alle Welt verkauft, die nicht mehr an die Ukraine verkauft. Das ist eine Wirtschaftssanktion gegen Europa, gegen die Ukraine. Das ist, der Typ ist irgendwie durch. Ja, der fliegt schon, Tiefflieger ist da die freundliche. Gut, aber es gibt tatsächlich, das wird darüber immer klarer, auch europäische Alternativen zu dem ganzen Kram, die zum Teil nicht ganz so toll sind, nicht so ganz so gut sind, aber die sich im starken Aufbau befinden. Ja. Also, ja, Eutelsat mit diesem, wie heißt das, OneWeb, tatsächlich Eutelsat, die haben eine Satellitenstruktur, die der von Starlink entspricht. Allerdings auf einer sichereren Umlaufbahn als Starlink. Und ja,
Die wollen natürlich auch Geld dafür sehen. Also muss man einfach gucken, wie das Ja, aber auch in Amerika wird nur mit Wasser gekocht. Ne? Die Superrakete von Musk ist jetzt auch schon wieder explodiert. Ne? Also da ist noch nicht alles so glatt am Laufen, wie er sich das gern vorstellt. Ne? Und da braucht sich Europa auch nicht zu verstecken, ne? Also mit seiner Raumfahrtprogramm. Zwar sind diese neuen Techniken, die SpaceX da macht, da ist man noch hinten dran, aber da kann man auch aufholen. Also ich denke, wo ein Wille ist, kriegt das Europa auch hin. Also man muss sich da noch nicht, man muss noch nicht die Apokalypse, wie jetzt in vielen Talkshows von SWR Kultur, da haben sie auch wieder gebrüllt, ne? Gottes Willen, also man könnte ja nur noch depressiv werden. Aber ich glaube nicht, dass das realistisch ist, sondern dass wir einfach sehen müssen, was haben wir, was können wir, und dann braucht es den Willen, das auch umzusetzen. Ja, ich denke, im Prinzip ist es relativ einfach. Wir müssen gucken, welche Fähigkeiten gibt es in Europa. Also tatsächlich Fähigkeiten. Und dann haben wir zum Beispiel auch eine hervorragende Flugzeugindustrie in Schweden. Wir haben ganz unterschiedliche Fähigkeiten in Europa und wir müssen uns einfach abgewöhnen, die dann in 27 Staaten gegeneinander antreten zu lassen, sondern wir müssen einfach sagen, hört mal zu, wir koordinieren das mal in Brüssel und die Flugzeuge kommen hierher, die Panzer kommen daher, und wer kommt dort her? Und hallo, Frank. Hallo. Und ja, wenn wir also das dann auch über den Kontinent ein bisschen verteilen, dann wird klar, dass wir nicht nur 450 Milliarden jedes Jahr jetzt schon ausgeben als Europa, und das ist weniger als 1% vom Bruttoinlandsprodukt. Dann wird auch klar, dass es ganz heftig wird, wenn wir das auf 3% steigern oder gar auf 5%. Ich glaube, der Amerikaner wird sich wünschen, dass das nicht geschehen wäre. Ja, und wir können zum Beispiel auch Atom-U-Boote bauen. Die müssen wir nicht in Amerika kaufen. Die deutschen U-Boote sind sowieso die besten. Ne? Wir haben halt nur die kleinen gebaut. Aber da kann man doch auch schon mal was projektieren, oder? Ja, also da gibt es ja das Gerücht, dass diese deutschen U-Boote autarker funktionieren als alle anderen. Ja. Mhm. Ja. Die Brennstoffzellen sind hervorragend, die Technik. Ja. Die kann man auch nicht orten, ne? Genau. Die können durch diese Technologie auch leise unterwegs sein als alle anderen. Ja. Und schwierig. Also Die Israelis haben welche gekauft, die Ägypter haben welche gekauft. bei irgendjemand halt ist. Ich muss mal trinken. Also ich habe in Haifa diese U-Boote gesehen, ne? Im Hafen. Die mit Brennstoffantrieb. Ja, die deutschen U-Boote, ne? Das waren dann für die israelische Marine geliefert. Ne? Ja. Mhm. Alle weg. So. Ja, die britischen Atom-U-Boote müssen zur Wartung immer nach Amerika. Ne? Ist auch nicht unbedingt die beste Lösung, oder? Ja. Gut, wobei ich meine, atomgetriebene U-Boote, soweit ich weiß, die Franzosen und die haben So. Holla. Ich habe noch nichts vergessen, jetzt habe ich mir schnell was abgegriffen. Guten Appetit, Michael. Ja. Naja, die von der Leyen hat ja heute erzählt, dass jetzt für die Koordination 150 Milliarden zur Verfügung stehen. Und das ist schon mal eine Hausnummer. Mhm. Und wer koordiniert dann? Frau von der Leyen. Brüssel, ja. Gott sei Dank. Also, wo willst du es anders koordinieren? Ja. Straßburg alternativ. Mhm.
Also das war Wobei ja in gewisser Hinsicht der Herr Macron in Paris ja auch eine Führungsrolle für sich beansprucht. ja, stört doch nicht. Zumal anscheinend die Frau, wie heißt das? Pen, und wenn das so ist, dann besteht da auch nicht das Risiko, dass die nächste Regierung was anderes macht. Mhm. Also das wird noch spannend. Du meinst jetzt die nächste Regierung in Paris, oder? Ja, also wenn es denn eine rechtskonservative Regierung werden soll. Ja. Zum Beispiel Frau Le Pen oder der, wie heißt der, Temur oder Seymour? Nee, also es geht wohl um die Le Pen, die sich da auch geäußert hat. Ja. Dass sie also schon dahinter steht, dass wir Europa ein eigenes Schutzschild haben und so. Mhm. Sie aber darauf an, das ist logisch. Ne? Mhm. Nur die Frage ist, ob wir als Europäer das nicht auch machen können. Also warum nicht? Ich finde die Haltung von Olaf Scholz unterirdisch. Also der hat mich so enttäuscht in dieser Frage. Der war ja noch heftiger als die Frau Merkel. Also die war schon eine Enttäuschung. Frau Merkel. Ja. Mhm. Also ich meine, Macron hat diese Anläufe gemacht und ein Teil seiner Unbeliebtheit rührt ja daher, dass er das gemacht hat. Ja. Ich weiß auch, die Bali hat das letzte Mal, als der Europawahlkampf war, auch zu Beginn des Europawahlkampfs sich positioniert, dass Europa Deutschland vor allem auch Zugriff auf Atomwaffen haben sollte. Und ich glaube, da ist auch ziemlich zurückgepfiffen worden vom Scholz. Das war zumindest kein Thema mehr. Ja. Ja, ich habe da eine komische Vorstellung. Weil im Prinzip sind das ja immer irgendwelche Seilschaften, die da miteinander arbeiten. Ja. Und Bali ist eine andere Nummer als die Scholz, obwohl die eng miteinander zusammenhängen. Hm. Also Bali gehört eher in diese Riege, auch wo die Andrea Nahles mit drin war. Gibt schon Querversprechungen, egal. Die müssen sich nicht wundern. Also, ich meine, der Friedrich Merz, ich weiß ja nicht, was aus dem werden soll. Wie meinst du? Rudi hat eine schöne Bestellung. Und der Auszubildende. Frank, für dich auch, wir sind am Aufzeichnen heute. Aber ich verstehe kaum was. Gell? Das ist bei euch auch so schlecht? Ich glaube, Thomas, kannst du deinen Eingang mal runterpegeln oder Ausgang, eins von beiden muss ein bisschen zurückgefahren werden. Bei wem? Also bei mir geht es insgesamt. Ja, man muss diese Balance zwischen Ein- und Ausgang, wenn die irgendwo sozusagen, wenn der Eingang zu hoch gefahren ist, dann gibt es ja eine Rückkopplung. Mal schauen. Also wenn sozusagen das Mikrofon zu sehr aufnimmt, dann wird es nicht weggefiltert. Ja? Mhm. Was die Technologie hier eigentlich ganz gut kann. Also im Normalfall sind wir ja ganz zufrieden damit. Ja gut, ich bin über mein Smartphone verbunden. Ja, es ist komplizierter bei den Desktops, weil die halt im Zweifel das auch alles nochmal händisch einstellbar machen. Mhm. Und da muss man dann wissen, wie es funktioniert. Und wenn es dumm läuft, ist es halt so, dass die Automatik gar nicht richtig funktioniert an dem Desktop. Ja? Und dann musst du das mit der Hand auspegeln. Und das ist Arbeit. Das ist Arbeit ohne Ende.
Der Rudi verschwindet auch immer im Hintergrund. Ja, ist er ganz weg. Ja, wir haben die Woche eine lustige Erfahrung gemacht. Also wir haben mal auf TikTok veröffentlicht. Was ist denn das? Jetzt Jetzt höre ich gar nicht. Nur noch Rückkopplung. Ja, ich höre jetzt euch wenigstens wieder, ne? Ich höre euch auch, ja. Also, Im Zweifel. Was der Thomas Ich mache gerade mal viele Programme zu bei Was macht Rudi? alles, was ich so im Hintergrund habe. Das Mikrofon mal an und ausschalten. Das geht auch am saubersten. Das Mikrofon nur anmachen, schon wieder sozusagen. Der Mac ist da. Also was ich erzählen wollte ist, wir haben eine lustige Erfahrung gemacht. Wir haben also auf TikTok zum ersten Mal veröffentlicht. Unser tägliches Gelästere. Mhm. Und hatten jetzt 8000 Zugriffe die Woche. Ungefähr, wenn man sagen, zwischen 10 und 20% AfD-Anhänger. Inklusive der Kanal von Alice Weidel, die uns empfohlen haben und die uns mitverbreitet haben. mhm. Aha. Ich habe die leider löschen müssen, aber ist schon interessant, oder? Mhm. Ihr trefft den richtigen Ton, gell? Auf eine merkwürdige Art und Weise, ja. Das ist schon komisch. Also ich habe mich schwer gewundert. Wobei mein Junior meinte, ja, es wäre so, dass bei TikTok sozusagen die Linke und die Rechte wesentlich präsenter wäre als die Mitte. Ja, absolut. Absolut. Also beide waren sehr erfolgreich, auch bei den Wahlen jetzt. Gell? Also erst war es die Rechte und dann hat die Linke aber gewaltig nachgeholt. Und die Mitte ist irgendwo in der Gesamtheit vielleicht auch ein Drittel, also wenn überhaupt. Gell? Ja. Und das bildet sich also in TikTok auch ab. Ja. Und ja, mal sehen, wie es weitergeht. Heute waren die Zugriffszahlen nicht so berauschend. Wir haben aber auf dem YouTube-Kanal, den wir machen, zwischenzeitlich auch 360 Follower. Also Leute, die das täglich sozusagen auch geschickt bekommen. Ja, eben, das wird ja richtig angezeigt. Der Klick kommt. Hübsch. Wenn du die Alarmglocke anmachst, dann kriegst du immer eine News, wenn bei uns was Genau. abkommt. Und insofern müssen wir nicht traurig sein. Also es entwickelt sich relativ positiv. Ja, wir sind ja erst seit 7 Monaten da. Wir machen das fast nur mit organischer, also sozusagen selbst durch unsere Eigenwerbung, ohne große finanzielle Unterstützung von irgendwo. Das ist schon ziemlich gut. Also es gibt andere Podcasts, die geben monatlich, ich habe so einen Vergleichspodcast, den ich dann gezeigt bekommen, der gibt monatlich 5.000 € aus für Werbung und der ist auch nicht besser. Also von der Entwicklung her. Naja. Aber unser Ziel ist es natürlich schon noch besser zu sein. Wir wollen ja Meinungsführer werden, das dauert noch. Also qualitativ das besser, das hat es schon recht gut, würde ich sagen, aber noch in der Breite mehr, ne? Also die Verteilung. Ne? Jeder hat mal klein angefangen. Ja, wobei wir es ja verbreiten, also um euch eine Vorstellung davon zu geben, also der Rudi teilt es täglich auf 40 verschiedene Kanäle. Man muss
ich ja Vizekanzler werden. Das will ich irgendwie auch nicht. Hm. Jetzt verrät er mich wieder. Nee, Schatz beiseite. Ja, und diese Geschichte vor ein paar Wochen, Rudi, als du die Nachricht rumgeschickt hast, dass die dich bei X vorübergehend mal abgeschaltet haben, oder war es bei YouTube? Nee, Meta, oder? Jetzt hast du schon wieder abgeschaltet, oder? Nee, der hat sich jetzt selber abgeschaltet. Also ich würde mal schwer selber. vermuten, der macht zu viele Sachen noch nebenher. Ah, Und Rudi hat so eine alte Gumme als PC und wenn der noch nebenher was in Word schreibt und dann noch Gar nichts nebenher. Ich hab da welche zugemacht jetzt. ja, das sieht man das wird doch gleich schärfer, das Bild. Ich habe Hm. ja, es ist ein technisches Problem einfach. Und dieses Gräfenwiesbach, wo er lebt, die haben ihm ja schon vor einem Jahr ein Glasfaserkabel versprochen. Ja, also von O2, da hat er einen Vertrag drüber und die machen das sofort und die machen das gleich und ist nichts passiert. Ah, ja. Ah, gut. Und Gut. bei Starlink will er ja sein. Nicht. Und tagsüber geht es, also für mich war es lustig in Thailand. Ich hoffe mal, dass ich von außen eigentlich gar nicht unterscheiden konnte. Aber wir haben ja im Prinzip 3 Monate, der Rudi in Gräfenwiesbach und ich in Pattaya weiter produziert. Und mein Upload waren 500 Megabit und Download auch. Weil in Thailand ist es so. Die haben schnelles Internet überall. Hm. Und das ist nicht so schlimm wie in Deutschland. Das hat ihm nur gar nichts genützt, weil hier in den Hintertaunus, da kam das gerade mal mit 8 Megabit an oder so. Exakt. Da habe ich immer gehofft, dass Rudis Verbindung stabil genug ist. Also ich meine, das ist Wir haben keinen Asia-Grill in Gräfenwiesbach, also kann das auch nach Pattaya keine gute Verbindung geben, ist doch klar. Ja. Genau. Das ist doch verrückt. Also das müsst ihr euch mal wirklich zergehen lassen. Also ein Land wie Thailand, was nicht das ärmste ist, aber auch nicht das reichste, die sind so aufgestellt, dass die, also da rufst du bei der Telekom an und sagst, hör mal zu, ich hätte gern richtig fette Leitung. 2 Stunden später ist jemand da, der legt dir die und dann geht die Post ab. Ja. Ich habe da Leute getroffen, da gibt es so eine deutsche Community. Da hat man ja schnell Kontakt zu, wenn man die Leute, also durch einen Freund kenne ich, also einen Haufen von denen. Und da bin ich dann natürlich auch hingegangen. Die treffen sich so einmal im Monat am Stammtisch und machen noch andere Sachen miteinander. Und dann sitze ich auch, lädt mich so ein Typ zum Essen ein und dann unterhalten wir uns. Und dann sagt er, sag mal, hast du mal geguckt, wie viel Megabit Upload und Download du hast? Das liegt nicht an Thailand, wenn das nicht funktioniert nach Deutschland. Ja, traurig, aber wahr, ja. Ja, ist traurig. Aber. Und dann habe ich das ausprobiert und siehe da, guck eine an, tatsächlich 500 Megabit up und down, kein Problem in Thailand, ja. Aber in Deutschland. 500 Megabit. Ja. Ja. Das ist schon was anderes als die 300, die die Telekom anbietet. Ja. Aber auch da gibt es gute Nachricht. Der Dave ist voraussichtlich ab 1. April Chef der Innovationsabteilung der Telekom. Ja, wir bringen unsere Kids jetzt in den Großunternehmen unter, ne, die dann die Innovation betreiben. Ne. Genau. Meine Tochter ist bei der Deutsche Bahn und seitdem geht es auch besser. Und so erneuern wir Deutschland von unten. Ne. Genau. Wie viele Töchter hast du eigentlich, Thomas? Eine im Haus? 2. Ja, eine in Freiburg, das ist eine Übersetzerin, die ist aber jetzt in der
in der Haufe Group eingestiegen. Und die Rebecca ist als Medieninformatikerin in Darmstadt bei der Deutsche Bahn. Sistel, die Apps schreiben für die Mitarbeiter. Ne? Mhm. Ja, der Georg ist ein Freiburg Polizist, also pass auf. Ne? Bei der Verkehrspolizei. Ne? Aber im Regelfall ist er auf der Autobahn. Ne? Ja. So ist das. Beim Haufe Verlag oder wo hast du gesagt? Ja. Sehr guter Haufe Group, aber die haben eben auch einen Verlag. Ne? Und da ist alles, was mit Übersetzungen aus dem Englischen oder auf Spanische zu tun hat, das macht die da. Gut. Wie gesagt, ich bin ja diesen Monat mal im Haufe Verlag, die machen eine Veranstaltung. Ich habe ja schon gesagt, Thomas, über KI, haben Professoren von der Uni Freiburg eingeladen und das klingt recht spannend. Also ich will mal mich echt schauen, wie das wird. Vielleicht sehe ich ja deine Tochter. Möglicherweise, ne? Ich muss mal fragen. Nee, aber das ist, ich habe den Eindruck, ganz gut besetzt, das Ganze, auch von der Seite der Moderation. Sehr gut besetzt. Also mal schauen, ich bin neugierig drauf. Ja. Wann ist diese Veranstaltung? Oh, da müsste ich jetzt nachschauen. Mal gucken. Ich verabschiede mich mal, guck mal nach. Also machen wir der Rudi, du wirst dann unsichtbar und es bleibt deine Bücherwand zurück. Aber in anderen Ländern klappt das auch nicht immer alles so. Ne? Großbritannien hat jetzt ein Eintrittsgeld erhoben ab 1. April. Ich habe 2 Tage gebraucht, um mich da anzumelden. Ne? 8 Versuche habe ich gebraucht, ne? Um über die App beziehungsweise über den PC mich da anzumelden, dass ich ein höflicher Besucher des Vereinigten Königreichs sein möchte, ne? Und gern die 10 Pfund bezahle. Ne? 2 Tage habe ich gebraucht, bis ich endlich durch war. Ne? Nicht, dass es das Aufkommen so viel ist, ne? Sondern weil die App irgendwann auch abgebrochen hat. Ne? Und das Payment-System hat plötzlich nicht geklappt. Ne? Und von meinen 18 Leuten, die da mitfahren, da gibt es Leute, die sind bis jetzt noch nicht durchgekommen. Ne? Jetzt müssen wir mal sehen, wie wir das hinkriegen. Ne? Denn ohne die 10 Pfund Eintrittsgeld, ohne die Genehmigung, kommst du entweder nicht rein oder wenn dich die Grenze irgendwo schnappen, ne, bist du dran. Ne? Mhm. Obwohl das System seit September für die Länder auch der EU läuft, ne? Müsste das ja eigentlich fehlerfrei schon funktionieren. Ne? Aber ich darf jetzt für 2 Jahre Großbritannien besuchen und mich beim King Charles anmelden. Aber wer will da schon hin? So. Nordirland am 31. Das finde ich sehr interessant. Belfast und dann fahren wir nach Dublin, wieder zurück in EU-Gefilde. Wird schön. Triffst du einen Charles? Bitte? Triffst du einen Charles? Wir gehen auf jeden Fall nach Hillsborough Castle. Ne? Das ist ein offizieller Dienstsitz, wenn er Nordirland besucht. Ne? Ja, eben. Sehr schön. Ich war schon mal dort. Ne? So ganz kleine Hütte. Ja, die hat Mit dem Garten, rum. Ja, 27. März ist die Veranstaltung. Was hat er meine Tee da oben? Bestimmt der meine Tee. Ja. Muss ich gucken, 27. März ist die Veranstaltung da und dann muss ich mir danach wieder nach Brüssel. Da ist ja dann diese Geschichte mit dem Porträt in der Galerie. Wieder alles weg jetzt? Nee, ist alles da.
Es gibt so Schweige- und Gedenkminuten, die wir durchführen, glaube ich. Das war eben für die Digitalisierung von Bürokratie, diesmal in England. Also ich habe ja in Thailand auch, ich wollte ja ein Jahresvisum haben zu Thailand, habe das von Deutschland aus probiert. Das habe ich so lange probiert, bis ich mir gesagt habe, nee, also du fliegst da jetzt hin, du kriegst sowieso beim Eingang, an der Eingangspforte kriegst du sowieso einen Stempel für 6 Wochen und dann kannst du das erhöhen auf, was ich, 60 Tage, nee, also für 8 Wochen. Und dann kannst du es erhöhen auf 3 Monate, weil das auch nicht funktioniert hat, hinten und vorne nicht. Ja. Naja, beim nächsten Mal. Ja, Michael, kommt ja aus der hätte das online funktionieren sollen? Oder? Aus der Bücherwand kommt der jetzt. Nochmal? Der kommt so wie ein Geist. Wie Harry Potter. Wie ein Hort. Ja, genau. Mephistopheles aus dem 13. Buch in der 5. Reihe. Ja. Was wolltest du fragen? Das ist auch schön. Das wäre auch mal ein schöner Effekt. Ne? Ja, toll. Sie tauchen auf und tauchen unter. Oder wie früher bei Star Trek, das Beamen. Ja. Ja, genau, das ist was Beamen, ja. Ja, warte mal, vielleicht geht das auch, indem man ganz schnell nach vorne geht. Und weg ist er. Oh. Der Pumuckl, der kam auch mal Ja. so. Willst du auch abtauchen? Die ist ein Beinahund. Ne? Ja, es Du ist willst schon was anderes faszinierend, fressen. was die Technik alles möglich macht. Ne? Also Katzenfutter fressen. So, ist auf die gesetzt. Ja. Da bin ich auch. Ja, gibt es da was zu trinken? Bin ich auch richtig stolz drauf. Ich habe jetzt tatsächlich während meines Urlaubs 10 Kilo abgenommen. 10 Kilo. Ohne, dass ich mich angestrengt hätte. Ja. Respekt. Also wenn ich 10 Kilo abnehmen würde, ne, müsste ich zweimal hintereinander aus der Bücherwand rauskommen, damit man mich überhaupt sieht. Damit man schon sieht, gell? Das ist schön. Ja, Michael, war das eher bedingt durch mehr Bewegung oder eher bedingt durch die Umstellung des Essens? Beides. Beides. Also wenn du morgens aufwachst, 8 Uhr, die Sonne scheint, ja, dann ist das was anderes und dann sagst du dir, komm, jetzt trinke ich einen Kaffee, dann trinkst du einen Kaffee, dann gehst du in den Pool und da ist eine so, ich weiß es nicht, 12 Meter, wenn es ein 15 Meter Bahn und da bin ich dann eine Stunde geschwommen, bei angenehmen Temperaturen, also so 24, 26 Grad auf das Wasser, ja. Und dann schwimmst du und dann steigst du aus und setzt dich an den Pool, trinkst noch einen Kaffee, ganz gemütlich und dann sagst du, okay, ich laufe jetzt meine tägliche Runde, 5, 7 Kilometer durch die Stadt. Ja, als Ziel hatte ich dann dabei Cafés, ja, wo ich dann gefrühstückt habe. Und dann habe ich zum Leidwesen meiner Frau immer amerikanisches Frühstück gegessen, also 2 Spiegeleier, ein bisschen Wurst und Bacon und so. Also ich habe nicht gefastet oder so in dem Sinn. Mhm. So, und dann bin ich wieder zurückgelaufen, dann war ich schlagkaputt und habe ich erstmal geschlafen. Und abends bin ich dann einfach nochmal eine Stunde spazieren gegangen und habe dann aber thailändisches Essen gegessen. Also jeden Tag, weil es auch sehr lecker ist. Also wenn man sich daran gewöhnt hat und die Way sagt, dann iss mal das und iss mal das und das habe ich dann eigentlich auch gemacht. Mhm. Und ich habe meine Mahlzeiten auf 2 Mahlzeiten am Tag beschränkt. Ja. Okay. Ja, und ich habe halt auch viel, was weiß ich, also was die halt machen, sind diese Smoothies, also dass die irgendwie Gemüse, Obst halt zerkleinern. Und das ist auch lecker. Also wenn du dann einen Mango-Smoothie hast oder du hast einen Wassermelonen-Smoothie,
das schmeckt lecker und ich habe auch dieses Mal überhaupt keine Probleme mit meiner Verdauung gehabt, also wirklich null. Ja. Mhm. Das hat mich früher in früheren Zeiten oft schon mal aus der Bahn geworfen, 2 Tage. Das war diesmal gar nicht der Fall. Jo. Und ich habe jetzt halt sozusagen erst wieder auf die Waage geguckt und war wirklich eigentlich überrascht auch über das Ergebnis. Ja. Ja, 10 Kilo sind schon enorm, ja. Ja. Mhm. Das ist halt eine andere Ernährung. Ich versuche das jetzt hier fortzusetzen. Mal sehen, ich war die Woche 2-mal schwimmen. Ich bin halt, wenn du eine Stunde schwimmst, das sind etwa, ja, ich mache dann Brustschwimmen, da komme ich nicht weit über 1 Kilometer, vielleicht etwa 1 Kilometer. Oder kann ich halt bei diesen kurzen Bahnen mit abschätzen. Ja. Okay. Aber das ist halt die ständige Bewegung, eine Stunde lang. Ja. Das macht schon was aus. Ja. Und dieses, das ist, ich war nicht in einem Hotel, sondern in so einem Kondominium.